was sagen ja ja also das letzte mal dabei war bei dem jump run wie krank sind die leute da eskaliert 300 kommentare oder mehr krass ich habe mich so krass gefreut ich danke aber kommt uns diesmal möchte aber noch was krass sehen nimmt man anderes video komplett anhand ich bin gespannt freunde let's go baller die kommentare folge ich werde alle kommentare lesen ich lese auch jeden einzeln jungs budak digga gibt kein schlimmer gibt keinen schlimmeren oder keinen besseren fc bayern fan als budak freunde und heute machen wir ein borderlands davon freunde schreibt auch mal in die kommentare ob ich borderlands was sagt es kommt das neue teil bald raus creator code andere und ihr könnt auch andere spiele mit dem krater wird kaufen ich werde natürlich auch kaufen und mit obermann kidnay von budak spielen jetzt muss ich hart machen wenn ich es nicht schaffen bin ich am arsch aber freunde wenn wir uns hier konzentrieren und nicht so viel scheiße labern dann geht es eigentlich einfach immer dieselbe motion sagt ich bin am start digga so hart war das nicht okay freunde dann mache ich jetzt den harten teil aber doch bei mir ist bei mir sind diese komiken wie nennt man die dinger digga diese boostpads ja bei mir auch kleinen rumsinn äh ok da bleibe ich lieber bei mir digga hey digga ich kann die so schon nicht wie soll ich die schaufen ich kann das auch nicht bei mir also ich kann das schon aber das ist ziemlich schwer digga ok freunde wir versuchen das jetzt hin ich glaube wir müssen ganz nah hier dran und dann oh mein gott ich glaube ich habe es gleich mal oh mein gott ich habe es geschafft digga krank okay okay digga dieser defrun ist ja unnormal geil ich verzweifle jetzt schon bruder hab ich hey what is up digga digga aber ich weiß immer noch nicht wie du das machst ne ich kann nicht interagieren was hast du gemacht einfach eh bruder ja aber wenn ich da vorstehe ja es beides sitzt auf aber nicht dass ich habe ich das gemacht keine ahnung ok freunde wir natürlich wieder den harten weg und budak ist direkt tot Aua ah ok das ist so ein flash defrun wo man durchtüren muss die ganze zeit oh nee wir müssen uns nur den weg merken und dann ist das gar kein näinn neinn oh neinn ich war soweit digga ich wollte grad mucken ich wollt grad sagen bruder kama Kamer Nein, ich wurde zurückgegangen Digga, da ist so ein hässliches Ding da Kennst du diesen Strom Ja, Digga, das hat mich auch beim ersten Mal hopsgelungen Beim ersten Mal hab ich's gar nicht gecheckt Obwohl ich gar leicht war Drei sogar hintereinander Nein, okay, Freunde, dann müssen wir uns auf was gefasst machen Ey, nee, beim dritten hab ich verkackt Oh Nein Ey Fullspeedjump Ich hab hier einen Checkpoint, ne? Kann ich nicht, finde ich, auslösen? Nein, kann ich nicht, weil ich mein Speed abgezogen bekomme Es geht nicht ums Auslösen, Freunde, ich hab's geschafft Oh mein Gott, Digga Was, Mann? Maschallah Das war ja unumai schwer Okay, okay, hä? Was müssen wir jetzt machen? Digga, ich bin unumai schwer Achso, hier lang, okay Äh Naja, alles gut Ich war ganz, ganz brainleg Egal, wir fangen an, Freunde Jetzt bei mir auch Ne, Digga, ne Wir wollen jetzt schon bewiesen, ob wir die Slide Master sind oder nicht Und? Oh, was? Nicht mal so haben wir's geschafft Das war eigentlich perfekt Okay, Freunde, wir haben einen kleinen Trick geused Vielleicht geht das Ey, was? Ich hasse diese Jumps, wo alles perfekt sein muss Und sonst klappt es nicht Ich schwöre ja Das macht so aggressive, Digga So aggressive Wie bei Easy und es ist anders eklig Ja, komm Ey, nee So, Freunde, wir sind jetzt bei der zweiten Stufe nochmal auf der Easy Road Ich will mir das auch nochmal angucken Und ich muss sagen, der Slide Park Group hat viel zu nervig Gar kein Bock auf den Garten Hä, wie soll das denn gehen, Digga? Ich weiß, ich hab dir gesagt, Digga, bei dem dritten bin ich nicht mal drauf gekommen Die ganze Zeit Ah, okay, aber ich hab ne Idee Wir müssen echt so ganz am Rand Was? Wie hast du das geschafft? Ich weiß es nicht, Bruder Voll Glück gehabt einfach Oh, Allah Ich geb sogar nicht zu Okay, komm, Freunde, das schaffen wir jetzt aber ohne Glück Okay So, würde ich sagen, nicht Ich hab's, Habibi Nein Nein Ich nicht Nein Oh, ich hab aber Das sieht gut aus Das sieht gut aus Wir haben das perfekte Speed Nein Nein Na, wieso ist das so anstrengend? Boah, das sieht richtig gut aus Nein Ey, ich bin gegen den Rand gekommen Wenn mein Tisch nicht so teuer gewesen wäre, hätte ich ihn jetzt kaputt geschlagen Okay Sorry, ich bin für drei Millionen Euro Digga, für mich ist teuer 40 Eiii Okay, ich schwöre, ich war teuer Oh, das wird's gar nicht wissen, wie viel ich ausgaben für meinen Ich hab sogar selber zusammengebaut, diese Platte war allein für mich Uff Okay, okay, gleich, gleich, Digga Ist mir egal, wie teuer er war Okay, okay, warte, warte, warte Ich muss mir irgendwas brechen, Digga Sonst, ich kann, ich muss meine Reaktion Die, Bruder, mach nix kaputt, ey, alles kostet Geld, hör auf Ja, das hätt ich so Jetzt Guck, das war schon zu viel, aber vielleicht klappt das nicht Jetzt, jetzt, jetzt hast du's, jetzt hast du's Oh, nice Auf geht's, Brü Das Ding ist, ich weiß, wie es geht und verkack's trotzdem So, jetzt machen wir noch mal den, den Flash der Front auf diesem Fang Ja, Bruder, du, Digga, ich hab keine Ahnung, was man... Oh, perfekt Wattachnie Okay, komm, let's go Okay, Bruder, Bruder, glaub mir hinterher, Digga, ich mach first Sag, Digga, das ist ja gar nix gegen, gegen den, den ich gemacht hab Digga, den anderen hättest du safe niemals geschafft Sag bloß Ich schwör auf alles, der war unnummer schwer Nein, ich bin bei dem letzten stecken geblieben Oh, ich hab's trotzdem geschafft, Digga, mit springen Nein, Bruder Okay, Freunde, wir machen den Slideparcours jetzt auf diesem Warte, guck mal, guck mal Ich kann dir jetzt schon sagen, aus Erfahrung Du darfst bei dir bis zu diesem ersten Erhöhung gar nicht springen Und du musst genau hier, wo ich stehe, starten Okay, fang an, fang an Du hast jetzt Eis schon Ich hab jetzt schon mal geslapen Let's go Okay, okay, ach so Digga, der ist ja schwerer als meiner Nein, ich Siehst du mich, ich Nein, ich glitschein Uff, Digga, ich hab geschummelt Nein, du darfst nicht in die Mitte Das meinte ich mit dem Base, Bruder, du musst rechts Okay, Bruder, ich hab n Dings rausgefunden, wie man schummelt Ich hab's, ich hab's Darf, Digga Oh mein Gott, schummelt, Gang, Freunde Ich weiß nicht, wie weit ich muss Aber ich schummelt einfach, Digga, mich jubt gar nicht Ey, ich hab jetzt kein Eis mehr Oh, wir haben den Jump geschafft Okay, okay Digga, Bruder Hier? Ich glaub, ich hab's geschummelt Aber nach, ich glaub, ich schaff's nicht mal zu rumpfen Digga, ich hab's, ich hab geschummelt bei mir Ich bin auch nur, weil ich stolz auf mich gerade, ne? Ich weiß nicht, ob ich so stolz auf mich schenke Ey, ich hab's nicht mal übers Ersten Digga, Bruder Das ist der eklige, Digga, wenn du auf die Falle fällst, Digga Du bist gefickt Okay, komm Nein Ich hab's, Morag, Jimmy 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 Okay, jetzt müsstest du weiter, komm, Freunde Okay, bitte, Easy, öffne dich Dankeschön Digga, wir machen das jetzt nur noch so Gar keinen Bock mehr auf Schwere, lass uns stecken, Alter Oh, mit Prop Stopp Digga, man muss, nein You can only copy me, okay Sag nicht, man muss mit, mit, äh, Claptrap jetzt, oh my god Wie stylisch ist das? Wie hat der Junge das hinbekommen? Wie geil, Digga Keine Ahnung, aber wie geil Guck mal, du kannst sogar Nein Oh nein, wie will ich das? Kann auch voll präzise laufen, aber dann blockt dich da einfach irgendwas Digga, das hat er extra gemacht, der Pisser, Alter Der Kleiner Gauner Und ich hab ab und zu mal, äh, ein bisschen schnupfen So, jetzt Ja, hast du auch schnupfen, oder was? Ja, ein bisschen, Bruder, ab und zu so Meine Mutter hat auch gleich schnupfen, wenn ich nochmal so laut schreue, aber halt mein Gesicht mit Schell ab und da Ja, dann komm, Osmanisch mit Schellig Ja, aber anders Nein, sag nicht Harry Potter, sag nicht Nee, Digga, ich hab keinen Bock mehr, Mann Das macht auch nochmal aggressiv, Mann Das macht aber anders aggressiv, Digga Man muss doch keine Man muss doch nicht alles so präzise Der Mann, Scheiße, Mann Ich find gleich sein Adress raus Und was ich damit ihm anstelle, wollt ihr nicht wissen? Ein bisschen kuscheln, oder nicht? Ja, aber vielleicht war's noch, weil ich bin noch Digga, ich mach grad Concentration des Todes, Freunde Wenn das jetzt nicht geht, ne, dann bin ich so traurig Vielleicht lösche ich dann meinen YouTube-Kanal, man weiß nicht Okay, das würde ich nicht machen Ich bin gerade traurig Okay Bruder, ich bin todesweit Ich hab mich noch nie so konzentriert, ne Nicht mal bei in der Schule hab ich nichts Wort gemacht Okay, ich schwöre ich auch gerade nicht Jetzt, Freunde, wir sind richtig weit Hoho, Digga, ich komm durchs Struggle Äh, ich komm ins Struggle, mein ich Oh mein Gott Oh mein Gott Ich hätte gar nicht so weit gehen müssen Ich hätte auch schon längst halt drüber springen können Okay, wir haben's geschafft Jetzt müssen wir nur auf diesen hässlichen Spaß-Jump machen Oh, Burak, Burak Mach mal eine Konzentration, ich kaputt Okay Okay, aber jetzt kommt das Nervigste, Digga Jetzt müssen wir da hinten auf diese Kacke jumpen Ey, Alter Wir müssen richtig krassen Momente jumpen Ey, Bruder Warte mal Wenn ich hier runterfalle Ich bin weg, Bruder Ich schwöre ich Digga, ich kann auch nicht Okay, Bruder, bist du bereit? Ich mach den, ich mach den Try, Digga Okay, Bruder, ich drück dir die Daumen Hallo Ich glaub, die Stelle sagt alles, oder? Darf ich mir den Arm brechen, oder? Ja, nicht so Nee, André Digga, ich mach das nicht nochmal Freunde Wenn's euch gefallen hat, lasst gerne einen Like Dann checkt Bruder, bitte in der Beschreibung Bruder, kann die gerade auch nochmal versuchen Er ist auch gestorben Gib mal Kreatacode ein Ich würde sagen, wir sehen uns gleich Ciao Nie wieder vor